Worte und Bilder Sehnsucht nach Worten, nach Bildern, nach dir. Sehnsucht nach Liebe im schmiegenden Wir. Sehnsucht nach Fassen, nach Halten, nach Sein. Sehnsucht nach Ur-Urgrund-Tiefen-Verzeihn. Sehnsucht nach Fülle, nach Einheit, nach Lust. Sehnsucht, was ich doch schon immer gewußt. Sehnsucht nach Tiefe, die niemals vergeht. Sehnsucht nach Treue, die immer besteht. Sehnsucht, sich lösen, sich lassen, befreien. Selbst von der Sehnsucht im Letzten All ein. Der Weg ist das Ziel, der Anfang ist hier. Das Ende ist Offenheit, Freiheit ist wir.